Ich hab ihn. Bull war die Nummer 2 der Blacklist und sein richtiger Name ist Toru Sato. Er ist der einzige Blacklist-Fahrer, über den fast nichts bekannt ist. Weder über seinen Geburtsort noch seine Familie gibt es irgendwelche Infos. Auch wie er an sein Auto, den Mercedes SLR McLaren, kam, ist unklar. Es war ein Biest mit einem 5,4 Liter Motor mit 460 bis 500 kW, welches auf 3.500 Exemplare limitiert war, wovon 2.157 ausgeliefert wurden. Schon vor Razor hätte Bull es mindestens in die Top 3 der Blacklist schaffen können, doch hatte er diesen Schritt nie unternommen. Bis Razor mit Ronnie in der Stadt auftauchte und Bull sich ihnen anschloss. Bull schien eine Menge Geld zu besitzen, denn wie gesagt, so ein Auto ist nichts, was man sich mal ebenso kaufen kann. Und dazu kommt, dass er ihn aufwendig umgebaut hat, was bei so einem seltenen Auto nicht allzu leicht ist. Gerüchten zufolge waren in Bulls Wagen sogenannte Junkman-Teile verbaut, welche man nur bei TJ in Olympic City bestellen konnte. Doch eine direkte Verbindung zwischen Bull und TJ konnte ebenfalls nie nachgewiesen werden. Razor meinte immer, er hätte Bull unter Kontrolle. Doch ob das so stimmt, ist fraglich, denn Bull hatte von Anfang an die bessere Karre. Razors Mustang hätte nie eine Chance gegen Bulls Benz gehabt. Aber sie sind auch nie ein Rennen gegeneinander gefahren. Erst als Razor den M3 GTR hatte, war er Bull überlegen. Bull war auch derjenige, der Ronnie begleitete, als dieser den M3 sabotierte, damit Razor gewinnen kann. Obwohl Bull immer eher den Eindruck machte, als sei er einer dieser typischen Straßenraudis, der sich selbst überschätzt und gerne über andere lacht, war er doch ein ziemlich raffinierter Kerl. Er ließ sich kaum etwas entgehen, was in Rockport passierte. Genau wie Ming und Webster hatte er seine Augen und Ohren überall. Doch nutzte er diese Infos nicht direkt zu seinem Vorteil. Selbst Razor erzählte er nicht allzu viel von dem, was er mitbekam. Als der originale BMW-Besitzer langsam immer näher kam und bereits Webster besiegt hatte, rief Bull Razor an und bat ihn um ein Gespräch. Razor, du solltest dir überlegen, was du machst. Der Typ wird sich nicht aufhalten lassen und es scheint, als wäre mit dem BMW irgendwas nicht in Ordnung. Darauf sagte Razor, was meinst du damit? Irgendwas wäre nicht in Ordnung. Ich meine nicht technisch oder so, es ist nur merkwürdig, dass so ein großes Interesse an dem Wagen besteht. Wie ich hörte, wurde der Typ, als er in Rockport ankam, direkt von einer Undercover-Einheit in eine Falle gelockt. Und Cross hatte ihn quasi schon, doch scheiterte es durch eines unserer Rennen in der Gegend. Fragst du dich nicht, warum man den Typen und dem BMW sofort solch eine Aufmerksamkeit schenkte? Darauf sagt Razor, ja, die Frage ist wohl berechtigt. Aber du glaubst doch nicht im Ernst, dass ich mich von diesem Versager platt machen lasse oder vor ihm kusche. Ich bin ein Risiko eingegangen, als ich mich mit ihm anlegte. Dann bekam ich einen Anruf mit einem Wahnsinnsangebot. Danach lief alles so, wie es lief. Was für ein Anruf? Welches Angebot? Fragte Bull. Razor sagte nur, spielt keine Rolle, ich muss los. Misch dich besser nicht weiter in diese Thematik ein und sorg dafür, dass der Typ nicht an dir und Ronnie vorbeikommt. Etwas Zeit verging und Ronnie wie auch Bull wurden von dem Fahrer besiegt. Wenig später folgte dann Razors Niederlage. Es kam zur großen Flucht, in der Bull auch Ronnie rettete, wie wir in der letzten Folge erfuhren. Wir erfuhren auch, dass Razor Bull etwas zurief, als er verhaftet wurde und Bull etwas in seinem Handschuhfach fand, was Razor dort versteckte. Nach einiger Zeit kam es dann zu dem Treffen zwischen Ming, Webster, JV, Rock, Mia, Bull und Ronnie, wie ihr aus der JV-Story wisst. Als Rock, Bull und Ronnie dazukamen, erklärte Mia, was los war. Rock war ein ehemaliger Kollege von Mia, der nun aber in der Racing-Szene aktiv ist, aber immer noch fleißig Infos sammelte. Ein Kerl, der eigentlich ziemlich gesprächig ist, aber in der Situation gab er kaum ein Wort von sich. Durch seine vielen Kontakte in verschiedenen Polizeirevieren hatte er Zugang zu Daten wie kaum ein anderer Racer und er wird den SUV fahren, um Caleb festzunehmen, sobald ihr seinen Wagen ausgeschaltet habt. Und was wollen die beiden hier? Fragte JV und zeigte auf Ronnie und Bull. Halt die Luft an, ich bin nur hier, um Bull den Rücken zu decken, sagte Ronnie. Bull erzählte, was er gefunden hatte. Ich habe Infos von Razor. Er hat scheinbar damit gerechnet, dass im Rennen gegen diesen M3-Typen etwas schief gehen könnte und quasi eine Art letzten Willen verfasst.
Ich habe auf jeden Fall Infos über die Sache mit dem M3 GTR, einer Crew aus Portland und auch etwas über den Typen, der vor einiger Zeit Stress mit Izzy anfing. Darf ich das mal sehen? Fragte Mia. Okay, wow, das sind ein paar wirklich interessante Infos. Von jemandem wie Razor hätte ich sowas nicht erwartet, nachdem wie er sich verhalten hat. Ronnie warf ein, so wie ich Razor kenne, ist es auch weniger ein Akt des guten Willens, sondern eher Rache dafür, dass er hintergangen wurde. Rapstar sagte, trotzdem bemerkenswert, dass er so weit für den Ernstfall vorausgeplant hat und sich vor allem so sicher war, dass es die richtigen Leute in die Hände bekommen. Bull sagte, naja, sicher war es nicht, eher Glück, dass ich der Polizei entkommen konnte. Ming fragte, seid ihr dabei, wenn wir uns die Typen vornehmen? Bull sagte klar und deutlich, nein. Ich habe mich stets aus solchen Dingen rausgehalten. Die Sache mit dem BMW war mir schon fast zu heiß. Und da wir sowieso nichts mehr tun können, um Clarence zu helfen, werde ich und Ronnie die Stadt verlassen und dann trennen sich auch unsere Wege. Da stelle ich mir doch glatt die Frage, ob wir hier überhaupt noch sicher wegkommen mit Miss Undercover im Raum, fragte Ronnie sarkastisch. Er schien noch ziemlich sauer darüber zu sein, dass Mia Razor festgenommen hatte. Mia sagte, keiner außer Cross weiß von diesem Treffen und ihr könnt den Club verlassen. Was unterwegs passiert, ist allerdings nicht mein Problem. Ihr werdet immer noch gesucht als die Kollegen von Razor und Top-Blacklist-Fahrer. JV schmunzelte, als Mia diese Worte sagte. Bull sagte, na fein, wir haben unseren Freundschaftsdienst gegenüber Clarence getan, wir verschwinden dann. Viel Glück bei eurem Vorhaben. Als Ronnie und Bull aufstanden und gingen, rief JV Bull noch etwas zu. Ey Bull, bestell TJ einen schönen Gruß von mir. Bull schaute JV kurz mit einem kalten Blick an und verließ dann den Club. Vor dem Laden sagte Bull zu Ronnie, er soll ihm folgen, also folgte Ronnie Bull. Sie fuhren eine ungewöhnliche Route bis in den Canyons zwischen Rockport und Portland an einem Aussichtspunkt ankamen. Ronnie, das war's, sagte Bull. Hier trennen sich unsere Wege. Fahr nicht zurück nach Rockport. Ich bekam während des Gesprächs im Club eine Nachricht, unsere Verstecke und unsere Apartments wurden von den Cops hochgenommen. Für uns gibt es nichts mehr in Rockport. Ronnie war erst sprachlos und sagte dann, okay, ich werde wohl fürs Erste bei meinen Eltern untertauchen, denke ich, und dann schauen wir mal. Bull sagte nur, mach das, ich wünsche dir alles Gute. Ronnie fragte Bull, was er vorhat. Dein Wagen wird mit Hochdruck gesucht. Und Bull unterbrach Ronnie. Mach dir keine Sorgen, ich komme schon klar. Ich werde mich schon bald von den Benz trennen und ein paar Dinge erledigen. Und danach fahre ich vielleicht nach Ventura oder Fortune Valley. Okay, wenn du meinst, du kommst klar, mach dein Ding. Aber wenn du jemals Hilfe brauchst, weißt du ja, wie du mich findest, sagte Ronnie. Ronnie und Bull gaben sich brüderlich die Hand mit einer halben Umarmung und trennten sich dort im Canyon. Bull wurde 2017 in Fortune Valley gesehen, wo er in einem NSX am Outlaws Rush teilnahm. Mehr Infos zu ihm sind aber nicht bekannt.